Adler, die am Boden liegen, lassen sich niemals besiegen. Aus Dmitann, wie ihre Flügel, werden sie in Freiheit fliegen. Ornir, stille Jadnazemli, nikolina dos volia, sebe peremochti. Ornir titanur, in krela ihr teš, tomu venu bodut, le tezi besmeš. Du wirst aufstehen, lieben, kämpen, siegen. Du wirst fliegen, with your unbreakable wings. Du wirst, kocha din eš, kohoreš, beimožeš, le ti din eš. Na krela hresla mir vstuji. Untertitelung des ZDF, 2020